Als ich nun weg von Malta ging, da betete ich für Frau und Kinder brünstig. Uns war denn auch der Himmel günstig, dass unser Schiff ein türkisches Fahrzeug fing, das einen Schatz des großen Sultans führte. Da ward der Tapferkeit ihr Lohn und ich empfing denn auch, wie sich's gebührte, mein wohlgemessenes Teil davon. Ei, wie, ei, oh, hat das vielleicht vergraben? Wer weiß, wo es nun die vier Winde haben. Ein schönes Fräulein nahm sich seiner an, als er in Neapel fremd umherspazierte. Sie hat an ihm viel Liebs und Treues getan, dass er's bis an sein selig Ende spürte. Der Schelm, der Dieb an seinen Kindern. Auch alles Elend, alle Not konnte nicht sein schändliches Leben hindern. Ja, seht, dafür ist er nun tot. Wäre ich jetzt an eurem Platze, betrauerte ich ihn ein züchtiges Jahr, visierte dann unterweil nach einem neuen Schatz. Ach Gott, wie doch mein erster war, finde ich nicht leicht auf dieser Welt den anderen. Es konnte kaum ein herzigeres Närrchen sein. Er liebte nur das allzu viele Wandern. Und fremde Weiber und fremden Wein und das verfluchte Würfelspiel. Nun, so konnte es gehen und stehen, wenn er euch nur ungefähr so viel von seiner Seite nachgesehen. Ich schwöre euch zu, mit dem Beding wechselte ich selbst mit euch den Ring. Es beliebt dem Herrn zu scherzen. Nun mache ich mich bei Zeiten fort, die hielte wohl dem Teufel selbst beim Wort. Wie steht es denn mit ihrem Herzen? Was meint der Herr damit? Du gutes, unschuldiges Kind. Lebt wohl, ihr Frau. Lebt wohl. Oh, sagt mir doch geschwind, ich möchte gern ein Zeugnis haben, wo, wie und wann mein Schatz gestorben und begraben. Ich bin von jeder Ordnung Freund gewesen, möchte ihn auch tot im Wochenblättchen lesen. Ja, gute Frau, durch zweier Zeugemund wird allerwegs die Wahrheit kund. Habe noch gar einen feinen Gesellen. Den will ich euch vor den Richter stellen. Ich bring ihn her. Oh, das tut, ja. Und hier, die Jungfrau ist auch da. Ein braver Knabe ist viel gereist, Fräuleins, alle Höflichkeit erweist. Ich müsste vor dem Herrn schamrot werden. Vor keinem Könige der Erden. Da, hinterm Haus, in meinem Garten, wollen wir der Herrn heut Abend warten. Will's fördern, will's bald gehen. Bravo, find ich euch im Feuer. In kurzer Zeit ist Gretchen euer. Heute Abend sollt ihr sie bei Nachbarin Marten sehen. Das ist ein Weib wie auserlesen zum Kuppler und Zigeunerwesen. So recht. Doch wird auch was von uns begehrt. Ein Dienst ist wohl des anderen wert. Wir legen nur ein gültiges Zeugnis nieder, dass ihres Eheherren ausgereckte Glieder in Padua an heiliger Stätte ruhen. Sehr klug. Wir werden erst die Reise machen müssen. Sancta Simplicitas. Darum ist nichts zu tun. Bezeugt nur, ohne viel zu wissen. Wenn er nichts Besseres hat, so ist der Plan zerrissen. Oh, heiliger Mann. Da werdet ihr es nun. Ist es das erste Mal in eurem Leben, dass ihr falsch Zeugnis abgelegt? Habt ihr von Gott, der Welt, was sich drin bewegt, vom Menschen, was sich ihm im Kopf und Herzen regt, Definitionen nicht mit großer Kraft gegeben, mit frecher Stirne, kühner Brust? Und wollt ihr recht ins Innere gehen, habt ihr davon, ihr müsst es gerade geschehen, so viel als von Herrn Schwertleins Tod gewusst. Du bist und bleibst ein Lügner, ein Sophiste. Ja, wenn man's nicht ein bisschen tiefer wüsste. Denn morgen wirst in allen Ehren das arme Gretchen nicht betören und alle seelenlieb ihr schwören. Und zwar von Herzen. Gut und schön. Dann wird von ewiger Treue und Liebe, von einzig über allmächtigem Triebe, wird das auch so von Herzen gehen? Lass das. Es wird, wenn ich empfinde, für das Gefühl, für das Gewühl nach Namen suche, keinen finde, dann durch die Welt mit allen Sinnen schweife, nach allen höchsten Worten greife, und diese Glut, von der ich brenne, unendlich, ewig, ewig nenne.
Ist das ein teuflisches Lügenspiel? Ich hab doch recht. Merk dir dies, ich bitte dich und schone meine Lunge! Wer recht behalten will und hat nur eine Zunge, behält's gewiss und komm, ich hab des Schwätzens Überdruss. Denn du hast recht, vorzüglich, weil ich muss. Der Herr nur schont, herabsich lässt mich zu beschämen. Ein Reisender ist so gewohnt, aus Gütigkeit vorlieb zu nehmen. Ich weiß so gut, dass solch erfahrenen Mann mein armes Gespräch nicht unterhalten kann. Ein Blick von dir, ein Wort, mehr unterhält als alle Weisheit dieser Welt. Inkommodiert euch nicht. Wie könnt ihr sie nur küssen? Sie ist so garstig, ist so rau. Was hab ich nicht schon alles schaffen müssen? Die Mutter ist gar zu genau. Und ihr, mein Herr, ihr reist so immer fort? Ach, das Gewerb und Pflicht uns dazu treiben. Mit wie viel Schmerz verlässt man manchen Ort und darf doch nun einmal nicht bleiben. In raschen Jahren geht's wohl an, so um und um frei durch die Welt zu streifen. Doch kommt die böse Zeit heran und sich als Hagestolz allein zum Grab zu schleifen, das hat noch keinem wohlgetan. Mit Grausen seh ich das von weit. Drum, werter Herr, beratet euch bei Zeiten. Ja, aus den Augen, aus dem Sinn. Die Höflichkeit ist euch geläufig. Allein ihr habt da Freunde, häufig. Sie sind verständiger als ich bin. Oh, beste Glaube, was man so verständig nennt, ist oft mehr Eitelkeit und Kurzsinn. Wie? Ach, dass die Einfalt, dass die Unschuld nie sich selbst und ihren heiligen Wert erkennt, dass Demut Niedrigkeit, die höchsten Gaben der liebevoll austeilenden Natur. Denkt ihr an mich ein Augenblickchen nur? Ich werde Zeit genug an euch zu denken haben. Ihr seid wohl viel allein? Ja. Unsere Wirtschaft ist nur klein. Und doch will sie versehen sein. Wir haben keine Magd. Muss kochen, fegen, stricken und nähen. Und laufen früh und spät. Und meine Mutter ist in allen Stücken so akkurat. Nicht, dass sie just so sehr sich einzuschränken hat. Wir könnten uns weit eher als andere regen. Mein Vater hinterließ ein hübsches Vermögen, ein Häuschen und ein Gärtchen vor der Stadt. Doch habe ich jetzt so ziemlich stille Tage. Mein Bruder ist Soldat und mein Schwesterchen ist tot. Ich hatte mit dem Kind wohl meine liebe Not. Doch übernehme ich gern noch einmal alle Plage. So lieb war mir das Kind. Ein Engel, wenn es dir glich. Ich zog es auf und herzlich liebte es mich. Es war nach meines Vaters Tod geboren. Ja, die Mutter gaben wir verloren, so elend, wie sie damals lag. Und sie erholte sich sehr langsam, nach und nach. Da konnte sie nur nicht dran denken, das arme Würmchen selbst zu tränken. Und so erzog ich's ganz allein, mit Milch und Wasser. So war's mein. Auf meinem Arm, in meinem Schoß war's, freundlich, zappelte, ward groß. Du hast gewiss das reinste Glück empfunden. Doch auch gewiss gar manche schwere Stunden. Das kleine Wiege stand zur Nacht an meinem Bett. Es durfte kaum sich regen, war ich erwacht. Bald musste ich's tränken, bald es zu mir liegen, bald, wenn's nicht schwieg, vom Bett aufstehen und
tänzelnd in der Kammer auf und nieder gehen und früh am Tage schon am Waschtrog stehen, dann auf dem Markt und an dem Herde sorgen und immerfort wie heut so morgen. Da geht's, mein Herr, nicht immer mutig zu. Doch schmeckt dafür das Essen, schmeckt die Ruh. Die armen Weiber sind doch übel dran. Ein Hagestolz ist schwerlich zu bekehren. Es käme nur auf euresgleichen an, mich eines Besseren zu belehren. Sagt grad, mein Herr, habt ihr noch nichts gefunden? Hat sich das Herz nicht irgendwo gebunden? Das Sprichwort sagt, ein eigener Herd, ein braves Weib sind Gold und Perlen wert. Ich meine, ob ihr niemals Lust bekommen? Man hat mich überall recht höflich aufgenommen. Ja, ich wollte sagen, wart es nie ernst in eurem Herzen? Mit Frauen soll man sich nie unterstehen zu scherzen. Oh, ihr versteht mich nicht. Madame, es tut mir herzlich leid. Doch, ich verstehe, dass ihr sehr gütig seid. Du kanntest mich, oh kleiner Engel, wieder gleich, als ich in den Garten kam. Saht ihr es nicht? Ich schlug die Augen nieder. Und du verzeihst die Freiheit, die ich nahm, was sich die Frechheit unterfangen, als du jüngst aus dem Dom gegangen. Ich war bestürzt. Mir war das nie geschehen. Es konnte niemand von mir Übles sagen. Ach, dacht ich, hat er in deinem Betragen was Freches, Unanständiges gesehen. Es schien ihn gleich nur anzuwandeln, mit dieser Dirne gerade hinzuhandeln. Gestehe ich's doch. Ich wusste nicht, was ich zu eurem Vorteil hier zu regen gleich begonnte. Allein gewiss, ich war recht bös auf mich, dass ich auf euch nicht böser werden konnte. Süß, Liebchen. Lasst einmal. Was soll das? Einen Strauß? Nein, nur ein Spiel. Wie? Geht, ihr lacht mich aus. Er liebt mich. Was murmelst du? Er liebt mich nicht. Er liebt mich du nicht. Du holdes Himmels Angesicht. Er liebt mich nicht. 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 Er liebt mich. Ja, mein Kind. Lass dieses Blumenwort dir Götterausspruch sein. Er liebt dich. Verstehst du, was das heißt? Er liebt dich. Mich überläuft's. Oh, schaudere nicht. Lass diesen Blick, lass diesen Händedruck dir sagen, was unaussprechlich ist. Sich hinzugeben ganz und eine Wonne zu fühlen, die ewig sein muss. Ewig! Ihr Ende würde Verzweiflung sein. Nein, kein Ende. Kein Ende. Nacht bricht an. Ja. Und wir wollen fort. Ich bät euch, länger hier zu bleiben allein. Es ist ein gar zu böser Ort. Es ist, als hätte niemand nichts zu treiben und nichts zu schaffen, als auf des Nachbarn Schritt und Tritt zu gaffen. Und man kommt ins Gerede, wie man sich überstellt. Und unser Pärchen ist den Gang dort aufgeflogen. Mutwillige Sommervögel. Er scheint ihr gewogen. Und sie ihm auch. Das ist der Lauf der Welt. Er kommt. Schelm, so neckst du mich? Treff ich dich.
Bester Mann, von Herzen lieb ich dich. Wer da? Gut, Freund. Ein Tja! Es ist wohl Zeit zu scheiden. Ja, es ist spät, mein Herr. Darf ich euch nicht geleiten? Die Mutter würde mich... Oh, lebt wohl. Muss ich denn gehen? Lebt wohl. Ade. Auf baldiges Wiedersehen! Du lieber Gott, was so ein Mann nicht alles denken kann. Beschämt nur stehe ich vor ihm da und sag zu allen Sachen ja. Bin doch ein arm, unwissend Kind. Begreif nicht, was er an mir findet. Erhabener Geist, du gabst mir alles, worum ich bat. Du hast mir nicht umsonst dein Angesicht im Feuer zugewendet. Gabst mir die herrliche Natur zum Königreich, Kraft, sie zu fühlen, zu genießen. Nicht kalt staunenden Besucher erlaubst du nur, vergönnest mir in ihre tiefe Brust wie in den Busen eines Freunds zu schauen. Du führst die Reihe der Lebendigen vor mir vorbei und lehrst mich meine Brüder im stillen Busch in Luft und Wasser kennen. Und wenn der Sturm im Walde braust und knarrt, die Riesenfichte stürzend, Nachbaräste und Nachbarstämme quetschend niederstreift und ihrem Fall dumpf hohl der Hügel donnert, dann führst du mich zur sicheren Höhle, zeigst mich an mir selbst und meiner eigenen Brust geheime tiefe Wunder öffnen sich. Und steigt vor meinem Blick der reine Mond besänftigend herüber, schweben mir von Felsenwänden aus dem feuchten Busch der Vorwelt silberne Gestalten auf und lindern der Betrachtung strenge Lust. Dass der Mensch nichts Vollkommenes wird, empfinde ich nun. Du gabst zu dieser Wonne, die mich den Göttern nah und näher bringt, mir den Gefährten, den ich schon nicht mehr entbehren kann, wenn er gleich kalt und frech mich vor mir selbst erniedrigt, zu nichts mit einem Worthauch deine Gaben wandelt. Er facht in meiner Brust ein wildes Feuer nach jenem schönen Bild geschäftig an, so taumlich von Begierde zu Genuss, und im Genuss verschmacht ich nach Begierde. Habt ihr nun bald das Leben genug geführt? Wie kann's euch in die Länge freuen? Es ist wohl gut, dass man es einmal probiert, dann aber wieder zu was Neuem. Ich wollte etwas mehr zu tun, als mich am guten Tag zu plagen. Nun, ich lass dich gerne ruhen. Du darfst mir es nicht im Ernste sagen. An dir, Gesellen, unhold, barsch und toll, ist wahrlich wenig zu verlieren.
Den ganzen Tag hat man die Hände voll, was ihm gefällt und was man lassen soll, kann man dem Herrn nie an der Nase spüren. Das ist so just der rechte Ton. Er will noch Dank, dass er mich ignoriert. Wie hättest du, armer Erdensohn, dein Leben ohne mich geführt? Vom Kripskraps der Imagination hab ich dich doch auf lange Zeit kuriert. Und wär ich nicht, so wärst du schon von diesem Erdball abspaziert. Was hast du da in Höhlen, Felsen, Ritzen, dich wie ein Schuhu zu versitzen? Was schlurfst aus dumpfem Moos und triefendem Gestein wie eine Kröte Nahrung ein? Ein schöner, süßer Zeitvertreib. Dir steckt der Doktor noch im Leib. Verstehst du, was für neue Lebenskraft mir dieser Wandel in der Öde schafft? Ja, würdest du es ahnen können. Du wärst Teufel genug, mein Glück mir nicht zu gönnen. Ein überirdisches Vergnügen. In Nacht und Tau auf den Gebirgen liegen und Erd und Himmel wonniglich umfassen, zu einer Gottheit sich aufschwellen lassen, der Erde Mark mit Ahnungsdrang durchwühlen, alle 6 Tage wert im Busen fühlen, in stolzer Kraft, ich weiß nicht was, genießen, bald Liebe wonniglich in alles überfließen, verschwunden ganz der Erdensohn. Und dann die hohe Intuition, ich darf nicht sagen wie, zu schließen. Pfui über dich. Das will euch nicht behagen. Ihr habt das Recht, gesittet Pfui zu sagen. Man darf das nicht vor keuschen Ohren nennen, was keusche Herzen nicht entbehren können. Und kurz und gut, ich gönne ihm das Vergnügen, gelegentlich sich etwas vorzulügen. Doch lange hält er das nicht aus. Du bist schon wieder abgetrieben. Und werd es länger aufgerieben in Tollheit oder Angst und Graus genug damit. Dein Liebchen sitzt da drinne und alles wird ihr eng und trüb. Du kommst ihr gar nicht aus dem Sinne, sie hat dich übermächtig lieb. Erst kam deine Liebeswut übergeflossen, wie vom geschmolzenen Schnee ein Bächlein übersteigt. Du hast sie ihr ins Herz gegossen, nun ist dein Bächlein wieder seicht. Mich dünkt, anstatt in Wäldern zu thronen, ließ es dem großen Herrn gut, das arme Affenjunge Blut für seine Liebe zu belohnen. Die Zeit wird ihr erbärmlich lang. Sie steht am Fenster, sieht die Wolken ziehen über die alte Stadtmauer hin. Wenn ich ein Vöglein wär, so geht ihr Gesang. Tagelang, halbe Nächte lang. Einmal ist sie munter, meist betrübt. Einmal recht ausgeweint, dann wieder ruhig, wie es scheint. Und immer verliebt. Schlange, Schlange. Gell, dass ich dich fange. Verruchter, hebe dich von hinnen. Und nenne nicht das schöne Weib. Bring die Begier zu ihrem süßen Leib, nicht wieder vor die halbverrückten Sinnen. Was soll es denn? Sie meint, du seist entflohen. Und halb bist du es schon. Ich bin ihr nah, wäre ich noch so fern. Ich kann sie nie vergessen, nie verlieren. Ja, ich beneide schon den Leib des Herrn, wenn ihre Lippen ihn indes berühren. Jawohl, mein Freund, ich habe euch oft beneidet ums Zwillingspaar, das unter Rosen weidet. Fliehe, Kumpel! Schön! Ihr schimpft und ich muss lachen. Der Gott, der Bub und Mädchen schuf, erkannte gleich den edelsten Beruf, auch die Gelegenheit zu machen. Nur fort, es ist ein großer Jammer. Ihr sollt in eures Liebchens Kammer, nicht etwa in den Tod. Was ist die Himmelsfreude in ihren Armen? Lass mich an ihrer Brust erwarmen. Fühle nicht immer ihre Not. Bin ich der Flüchtling nicht, der Unbehauste, der Unmensch ohne Zweck und Ruder, wie ein Wassersturz von Fels zu Felsen brauste, begierig, wütend nach dem Abgrund zu.
und seitwärts sie mit kindlich dumpfen Sinnen im Hütchen auf dem kleinen Alpenfeld und all ihr häusliches Beginnen umfangen in der kleinen Welt. Und ich, der Gott verhasste, hatte nicht genug, dass ich die Felsen fasste und sie zu Trümmern schlug. Sie, ihren Frieden musste ich untergraben. Du Helle, musstest dieses Opfer haben. Hilf, Teufel, mir die Zeit der Angst verkürzen. Was muss geschehen, mag's gleich geschehen. Mag ihr Geschick auf mich zusammenstürzen und sie mit mir zugrunde gehen? Wie's wieder siedet, wieder glüht. Geh ein und tröste sie, du Tor. Wo so ein Köpfchen keinen Ausgang sieht, stellt er sich gleich das Ende vor. Es lebe, wer sich tapfer hält. Du bist doch sonst so ziemlich eingeteufelt. Nichts Abgeschmackteres finde ich auf der Welt als einen Teufel, der verzweifelt. Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmermehr. Wo ich ihn nicht hab, ist mir das Grab, die ganze Welt ist mir vergällt, mein armer Kopf ist mir verrückt, mein armer Sinn ist mir zerstückt. Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmermehr. Nach ihm nur schaue ich zum Fenster hinaus. Nach ihm nur gehe ich aus dem Haus. Sein hoher Gang, seine edle Gestalt, seines Mundes Lächeln, seiner Augen Gewalt und seiner Rede Zauberfluss, sein Händedruck und oh, sein Kuss. Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmermehr. Mein Busen drängt sich nach ihm hin, ach, dürft ich fassen und halten ihn und küssen ihn so, wie ich wollt. An seinen Küssen vergehen sollt. Versprich mir. Heinrich. Was ich kann. Nun sag, wie hast du's mit der Religion? Du bist ein herzlich guter Mann. Allein ich glaub, du hältst nicht viel davon. Lass das, mein Kind. Du fühlst, ich bin dir gut. Für meine Lieben ließe ich Leib und Blut. Will niemand sein Gefühl und seine Kirche rauben. Das ist nicht recht. Man muss dran glauben. Muss man? Ach, wenn ich etwas auf dich könnte. Du ehrst auch nicht die heiligen Sakramente. Ich ehre sie. Doch ohne Verlangen zur Messe, zur Beichte, bist du lange nicht gegangen. Glaubst du an Gott? Mein Liebchen, wer darf sagen, ich glaube an Gott? Magst Priester oder Weise fragen und ihre Antwort scheint nur Spott über den Frager zu sein. So glaubst du nicht. Misshöre mich nicht, du holdes Angesicht. Wer darf ihn nennen? Und wer bekennen, ich glaube ihn? Wer empfinden und sich unterwinden zu sagen, ich glaube ihn nicht? Der Allumfasser, der Allerhalter, fasst und erhält er nicht dich? Mich? Sich selbst? Wölbt sich der Himmel nicht da droben? Liegt die Erde nicht hier unten fest? Und steigen freundlich blickend ewige Sterne nicht herauf? Schau ich nicht Auge in Auge dir und
drängt nicht alles nach Haupt und Herzen dir und webt. In ewigem Geheimnis, unsichtbar, sichtbar neben dir, erfülle davon dein Herz, so groß es ist. Und wenn du ganz in dem Gefühle selig bist, nenn es dann, wie du willst. Nenn es Glück, Herz, Liebe, Gott. Ich habe keinen Namen dafür. Gefühl ist alles. Name ist Schall und Rauch, umnebelnd Himmelsglut. Das ist alles recht schön und gut. Ungefähr sagt das der Pfarrer auch. Nur mit ein bisschen anderen Worten. Sagen es aller Orten, alle Herzen unter dem himmlischen Tage. Jedes in seiner Sprache, warum nicht ich in der meinen? Wenn man so hört, möcht's leidlich scheinen, steht aber doch immer schief darum. Denn du hast kein Christentum. Liebes Kind. Es tut mir lang schon weh, dass ich dich in der Gesellschaft sehe. Wieso? Der Mensch, den du da bei dir hast, ist mir in tiefer innerer Seele verhasst. Es hat mir in meinem Leben so nichts einen Stich ins Herz gegeben als dieses Menschen widriges Gesicht. Liebe Puppe, fürchte ihn nicht. Seine Gegenwart bewegt mir das Blut. Ich bin sonst allen Menschen gut, aber wie ich mich sehne, dich zu schauen, habe ich vor dem Menschen ein heimliches Grauen und halt ihn für einen Schelm dazu. Gott verzeih mir's, wenn ich ihm Unrecht tue. Es muss auch solche Käuze geben. Wollt er nicht mit seinesgleichen leben? Kommt er einmal zur Tür herein, sieht er immer so spöttisch drein und halb ergrimmt. Man sieht, dass er an nichts keinen Anteil nimmt. Es steht ihm an der Stirn geschrieben, dass er nicht mag, eine Seele lieben. Mir wird so wohl in deinem Arm, so frei, so hingegeben warm, und seine Gegenwart schnürt mir das Innere zu. Du ahnungsvoller Engel, du. Das übermannt mich so sehr, dass, wo er nur mag zu uns treten, meinte ich sogar, ich liebte dich. Nicht mehr. Auch wenn er da ist, könnte ich nimmer beten. Und das frisst mir ins Herz hinein. Ja, Heinrich, muss es auch so sein. Du hast nun die Antipathie. Ich muss nun fort. Ach, kann ich nie ein Stündchen ruhig dir am Busen hängen. Brust an Brust und Seele in Seele drängen. Ach, wenn ich nur alleine schlief, ich ließ dir gern heute Nacht den Riegel offen, doch meine Mutter schläft nicht tief und würden wir von ihr getroffen, ich wäre gleich auf der Stelle tot. Du, Engel, das hat keine Not. Hier ist dein Fläschchen, 3 Tropfen nur in ihrem Trank, umhüllen mit tiefem Schlaf, gefällig die Natur. Was tue ich nicht um deinetwillen? Es wird dir hoffentlich nicht schaden. Würde ich sonst, Liebchen, dir es raten? Sehe ich dich, bester Mann, nur an. Weiß nicht, was mich nach deinem Willen treibt. Ich habe schon so viel für dich getan, dass mir zu tun fast nichts mehr übrig bleibt. Ihr Grasaff ist er weg. Hast wieder spioniert? Ich hab's ausführlich wohl vernommen. Herr Doktor wurden da katechisiert. Hoff, es soll ihnen wohl bekommen. Die Mädels sind doch sehr interessiert, ob einer fromm und schlicht nach altem Brauch. Sie denken, duckt er da, folgt er uns eben auch. Du Ungeheuer, siehst nicht ein, wie diese treue, liebe Seele von ihrem Glauben voll, der ganz allein ihr selig machend ist, sich heilig quäle, dass sie den liebsten Mann verloren halten soll. Du übersinnlicher, sinnlicher Freier, ein Mägdlein nas führt dich. Du Spottgeburt von Dreck und Feuer! Und die Physiognomie versteht sie meisterlich. In meiner Gegenwart wird's ihr, sie weiß nicht wie, mein Mäskchen da weissagt verborgenen Sinn. Sie fühlt,
dass ich ganz sicher ein Genie, vielleicht wohl gar der Teufel bin. Nun, heute Nacht. Was geht's dich an? Hab ich doch meine Freude dran. Hast nichts von Bärbelchen gehört? Kein Wort. Ich komme gar wenig unter Leute. Gewiss. Sibylle sagte mir es heute. Die hat sich endlich auch betört. Das ist das Vornehmtun. Wieso? Es stinkt. Sie füttert zwei, wenn sie nun isst und trinkt. Aha. So ist ihr endlich Recht ergangen. Wie lange hat sie an dem Kerl gehangen? Das war ein Spazieren. Auf Dorf und Tanzplatz führen, musste überall die Erste sein. Kurtisierte ihr immer mit Pastetchen und Wein. Bildet sich was auf ihre Schönheit ein. War doch so ehrlos, sich nicht zu schämen, Geschenke von ihm anzunehmen. War ein Gekurs und ein Geschleck. Da ist denn auch das Blümchen weg. Das arme Ding. Bedauerst sie noch gar? Wenn unser eins am Spinnen war, uns nachts die Mutter nicht hinunterließ, stand sie bei ihrem Buhlen süß auf der Türbank und im dunklen Gang da. Da war sie denn keine Stunde zu lang. Da mag sie denn sich ducken nun. Im Sünderhemdchen Kirchbuß tun. Er nimmt sie gewiss zu seiner Frau. Er wäre ein Narr. Ein flinker Jung hat anderwärts noch Luft genug. Er ist auch fort. Das ist nicht schön. Kriegt sie ihn, soll's ihr übel gehen. Das Kränzel reißen die Buben ihr und Häckerling. Streuen wir vor die Tür. Wie konnte ich sonst so tapfer schmälen, wenn tät ein armes Mägdlein fehlen? Wie konnte ich über anderer Sünden nicht Worte genug der Zunge finden? Wie schien mir's schwarz? Und schwärzt es noch gar, mir's immer doch nicht schwarz genug war. Und segnete mich und tat so groß und bin nun selbst der Sünde bloß. Doch alles, was dazu mich trieb, Gott, war so gut, oh, war so lieb. Du schmerzensreiche dein Antlitz, gnädig meiner Not, das Schwert im Herzen mit tausend Schmerzen blickst auf zu deines Sohnes Tod. Zum Vater blickst du und Seufzer schickst du hinauf um sein und deine Not. Wer fühlet, wie wühlet der Schmerz mir im Gebein? Was mein armes Herz hier banget, was es zittert, was verlanget, weißt nur du allein. Wohin ich immer gehe, wie weh, wie weh, wie weh, Herr, wird mir im Busen hier. Ich bin, ach, kaum alleine, ich weine, ich weine, ich weine. Das Herz zerbricht in mir. Die Scherben vor meinem Fenster betaute ich mit Tränen. Ach, als ich am frühen Morgen hier diese Blumen brach, schien
hell in meine Kammer. Die Sonne früh herauf saß ich in allem Jammer, in meinem Bett schon auf. Hilf! Rette mich von Schmach und Tod. Ach, neige du Schmerzensreiche dein Antlitz gnädig meiner Not. Wenn ich so saß bei einem Gelag, wo mancher sich berühmen mag, und die Gesellen mir den Flor der Mägdlein laut gepriesen vor, mit vollem Glas das Lob verschwemmt. Den Ellenbogen aufgestemmt saß ich in meiner sicheren Ruh, hörte all dem Schwadronieren zu und streiche lächelnd meinen Bart und kriege das volle Glas zur Hand und sage, alles nach seiner Art. Aber ist ein im ganzen Land, die meiner trauten Gretel gleicht, die meiner Schwester das Wasser reicht? Top, top, kling, klang, das ging herum. Die einen schrien, er hat recht, sie ist die Zier vom ganzen Geschlecht. Da saßen all die Lober stumm. Und nun, ums Haar sich auszuraufen und an den Wänden hinaufzulaufen, mit Stichelreden, Nase rümpfen, soll jeder Schurke mich beschimpfen? Soll ich wie ein böser Schuldner sitzen, bei jedem Zufallswörtchen schwitzen? Und möchte ich sie zusammenschmeißen? Könnte ich sie doch nicht Lügner heißen? Was kommt heran? Was schleicht herbei? Irre ich nicht, es sind ihrer zwei. Ist er's, gleich pack ich ihn beim Felle, soll nicht lebendig von der Stelle. Wie von dem Fenster dort der Sakristei, aufwärts der Schein des ewigen Lämpchens dämmert, schwach und schwächer seitwärts dämmert. Und Finsternis drängt ringsum bei. So sieht es in meinem Busen nächtig. Und mir ist wie dem Kätzlein schmächtig, das an den Feuerleitern schleicht, sich leis dann um die Mauern streicht. Mir ist's ganz tugendlich dabei. Ein bisschen Diebsgelüst, ein bisschen Rammelei. So spukt mir schon durch alle Glieder die herrliche Walpurgisnacht. Die kommt uns übermorgen wieder, da weiß man doch, warum man wacht. Rückt wohl der Schatz indessen in die Höhe, den ich dort hinten flimmern sehe? Du kannst die Freude bald erleben, das Kesselchen herauszuheben. Ich schielte neulich so hinein, sind herrliche Löwentaler drein. Nicht ein Geschmeide, nicht ein Ring, meine liebe Buhle damit zu zieren. Ich sah dabei wohl so ein Ding, als wie eine Art von Perlenschnüren. So ist es recht. Mir tut es weh, wenn ich ohne Geschenke zu ihr gehe. Es sollte euch eben nicht verdrießen, um sonst auch etwas zu genießen. Jetzt, da der Himmel voller Sterne glüht, sollt ihr ein wahres Kunststück hören. Ich singe ihr ein moralisches Lied, um sie gewisser zu betören. Was machst du mir vor Liebchens Tür, Katrinchen hier bei frühem Tagesblicke? Lass es sein, er lässt dich ein. Als Mädchen nicht zurücke,
Nehmt euch in Acht, ist es vollbracht, dann gute Nacht, ihr armen, armen Dinger. Habt ihr euch lieb, tut keinen Dieb, nur nichts zu lieb, als mit dem Ring am Finger. Wen lockst du hier beim Element? Vermaledeiter Rattenfänger! Zum Teufel erst das Instrument. Zum Teufel hinterdrein den Sänger. Die Zither ist ein Zwei, an der ist nichts zu halten. Nun soll es an einen Schädel spalten. Herr Doktor, nicht gewichen, frisch, hart an mich an, wie ich euch führe. Heraus mit eurem Flederwisch. Nur zugestoßen, ich pariere. Pariere den! Ja! Warum denn nicht? Auch den! Gewiss! Ich glaube, der Teufel fischt. Was ist denn das? Schon wird die Hand mir lahm. Stoß zu. Okay. Nun ist der Lümmel zahm. Nun aber fort. Wir müssen gleich verschwinden, denn schon entsteht ein mörderlich Geschrei. Ich weiß mich trefflich mit der Polizei, doch mit dem Blutbann schlecht ist abzufinden. Heraus! Heraus! Herbei ein Licht! Man schimpft und rauft! Man schreit und fliegt! Da liegt schon einer tot! Die Mörder! Sind sie denn entflohen? Wer liegt hier? Deine Mutter ist tot! Allmächtiger! Welche Not! Ich sterbe. Das ist bald gesagt. Und wenn da noch getan. Was steht, ihr Weiber, heult und klagt? Kommt her und hört mich an. Oh. Mein Gretchen. Sieh, du bist noch jung, bist gar noch nicht gescheit genug, machst deine Sache schlecht. Ich sag dir's im Vertrauen nur, du bist doch nun einmal eine Hur, so sei es auch eben recht. Mein Bruder, oh. Gott, was soll mir das? Lass unseren Herrgott aus dem Spaß. Geschehen ist leider nun geschehen und wie es gehen kann, so wird's gehen. Du fingst mit einem heimlich an, bald kommen ihrer mehrere dran und wenn dich erst ein Dutzend hat, so hat dich auch die ganze Stadt. Wenn erst die Schande wird geboren, wird sie heimlich zur Welt gebracht und man zieht den Schleier der Nacht ihr über Kopf und Ohren. Ja, man möchte sie gern ermorden. Wächst sie aber und macht sich groß, dann geht sie auch bei Tage bloß und ist doch nicht schöner geworden. Je hässlicher wird ihr Gesicht, je mehr sucht sie des Tages Licht. Ich sehe wahrhaftig schon die Zeit, dass alle brave Bürgersleut wie von einer angesteckten Leichen von dir, du Metze, seid erweichen. Dir soll das Herz im Leib verzagen, wenn sie dir in die Augen sehen, sollst keine goldene Kette mehr tragen, in der Kirche nicht mehr am Altar stehen, in einem schönen Spitzenkragen, dich nicht bei Tanze wohlbehagen, in eine finstere Jammerecken unter Bettler und Krüppel dich verstecken. Und wenn dir dann auch Gott verzeiht, auf Erden sein vermaledeit. Befehlt eure Seele Gott zu Gnaden. Wollt ihr noch Lästerung auf euch laden? Och, könnte ich dir nur an den dürren Leib, du schändlich kupplerisches Weib. Oh! Da hoffte ich aller meiner Sünden Vergebung reiche Maß zu finden. Oh, mein Bruder, welche Höllenpein! Ich sage, lass die Tränen sein. Da du dich sprachst, der Ehre los, gabst mir den schwersten Herzensstoß. Ich gehe durch den Todesschlaf zu Gott ein, als Soldat und brav. Thank you.
wie anders, Gretchen, war dir's, als du noch voll Unschuld hier zum Altar tratest. Aus dem vergriffenen Büchelchen Gebete lalltest, halb Kinderspiele, halb Gott im Herzen. Gretchen, wo steht dein Kopf? In deinem Herzen welche Missetat? Betest du für deiner Mutterseele, die durch dich zur langen, langen Pein hinüberschlief? Auf deiner Schwelle, wessen Blut? Und unter deinem Herzen regt sich's nicht, quillend schon und ängstet dich und sich mit ahnungsvoller Gegenwart? Weh, weh, wär ich der Gedanken los, die mir herüber und hinübergehen wider mich? Grimm, fass dich! Die Posaune tönt, die Gräber beben. Dein Herz aus Aschenruhe zu Flammenqualen wieder aufgeschaffen, bebt auf. Will ich hier weg? Wie ist, als ob die Orgel mir den Atem versetzte, Gesang mein Herz im tiefsten löste? Verbirg dich. Sünde und Schande bleibt nicht verborgen. Luft, Licht, weh dir. Ihr Antlitz wenden Verklärte von dir ab. Die Hände dir zu reichen, schauert's den Reinen. Weh. Verlangst du nicht nach einem Besenstiele? Ich wünschte mir den allerderbsten Bock. Auf diesem Weg sind wir noch weit vom Ziele. Solange ich mich noch frisch auf meinen Beinen fühle, genügt mir dieser Knotenstock. Was hilft's, dass man den Weg verkürzt? Im Labyrinth der Täler hinzuschleichen, dann diesen Felsen zu ersteigen, von dem der Quell sich ewig sprudelnd stürzt, das ist die Lust, die solche Pfade würzt. Der Frühling webt schon in den Birken, selbst die Fichte fühlt ihn schon. Sollte er nicht auch auf unsere Glieder wirken? Fürwahr, ich spüre nichts davon. Mir ist es winterlich im Leibe. Ich wünsche Schnee und Frost auf meiner Bahn. Wie traurig steigt die unvollkommene Scheibe des roten Monds mit später Glut heran und leuchtet schlecht, dass man bei jedem Schritte vor einen Baum, vor einen Felsen rennt. Erlaub, dass ich ein Irrlicht bitte. Da sehe ich eins, das eben lustig brennt. Heda, mein Freund, darf ich dich zu uns fordern? Was willst du so vergebens lodern? Sei doch so gut und leucht uns da hinauf. Aus Ehrfurcht, hoff ich, soll es mir gelingen, mein leichtes Naturell zu zwingen. Nur zickzack geht gewöhnlich unser Lauf. Ei, ei, er denkt's den Menschen nachzuahmen. Geh ja nur grad ins Teufels Namen. Sonst blase ich ihm sein Flackerleben aus! Ich merke wohl, ihr seid der Herr vom Haus und will mich gern nach euch bequemen. Allein bedenkt, der Berg ist heute zaubertoll. Und wenn ein Irrlicht euch die Wege weisen soll, so müsst ihr es so genau nicht nehmen.
die Traum- und Zaubersphäre sind wir, scheint es, eingegangen. Führ uns gut und mach dir Ehre, dass wir vorwärts bald gelangen in den weiten, öden Räumen. Seh die Bäume hinter Bäumen, die sich schnell vorüberrücken, und die Klippen, die sich bücken, und die langen Felsennasen, wie sie schnarchen, wie sie blasen. Durch die Steine, durch den Rasen eilet Bach und Bächlein nieder. Höre ich Rauschen? Höre ich Lieder? Höre ich holde Liebesklage? Stimmen jener Himmelstage, was wir hoffen, was wir lieben? Und das Echo, wie die Sage alter Zeiten, hallet wieder. Huhu, schuhu, tönt es näher, Kauz und Kiebitz und der Herr, sind sie alle wach geblieben? Sind das Molche durchs Gesträuche, lange Beine, dicke Bäuche und die Wurzeln? Wie die Schlangen winden sich aus Fels und Sande, strecken wunderliche Bande, uns zu schrecken, uns zu fangen. Aus belebten, derben Masern strecken sie Polypenfasern nach dem Wanderer. Und die Mäuse, tausendfärbig, scharenweise, durch das Moos und durch die Heide. Und die Funkenwürmer fliegen mit gedrängten Schwärmezügen zum verwirrenden Geleite. Aber sag mir, ob wir stehen oder ob wir weitergehen, alles... Alles scheint zu drehen, Fels und Bäume, die Gesichter schneiden, und die irren Lichter, die sich mehren, die sich blähen. Fasse wacker meine Zipfel! Hier ist so ein Mittelgipfel, wo man mit Erstaunen sieht, wie im Berg der Mammon blüht. Wie seltsam glimmert durch die Gründe ein morgenrötlich trüber Schein. Und selbst bis in die tiefsten Schlünde des Abgrunds wittert er hinein. Da steigt ein Dampf, dort ziehen Schwaden. Hier leuchtet Glut aus Dunst und Flor, dann schleicht sie wie ein zarter Faden, dann bricht sie wie ein Quell hervor. Hier schlingt sie eine ganze Strecke mit 100 Adern sich ins Tal. Und hier, in der gedrängten Ecke, vereinzelt sie sich auf einmal. Da sprühen Funken in der Nähe, wie ausgestreuter goldener Sand. Doch schau, in ihrer ganzen Höhe entzündet sich die Felsenwand. Erleuchtet nicht zu diesem Feste, Herr Mammon, prächtig den Palast. Ein Glück, dass du's gesehen hast. Ich spüre schon die ungestümen Gäste. Wie rast die Windsbraut durch die Luft? Mit welchen Schlägen trifft sie meinen Nacken? Du musst des Felsens alte Rippen packen, sonst stürzt sie dich hinab in dieser schlünde Gruft. Ein Nebel verdichtet die Nacht. Höre, wie's durch die Wälder kracht. Aufgescheucht fliegen die Eulen. Höre, es splittern die Säulen ewig grüner Paläste. Girren und brechen der Äste, der Stämme, mächtiges Dröhnen der Wurzeln, knarren und gähnen. In fürchterlich verworrenem Falle übereinander krachen sie alle. Und durch die übertrümmerten Klüfte zischen und heulen die Lüfte. Hörst du Stimmen? In der Höhe? In der Ferne? In der Nähe? Ja, den ganzen Berg entlang strömt ein wütender Zaubergesang. Morgen ziehen die Stock, es gelb, die Saat ist grün. Doch sammelt sich der große auf der Urian, sitzt oben auf so viel, es übersteigt und stoppt, es schwarz, die Hexe, es schickt den Rock. Die alte Baubo kommt allein, sie reitet auf ein Mutterschwein. So ehren in dem Ehre gebührt, Frau Baubo vor und angeführt. Ein tüchtig Schwein und Mutter drauf, davon. Wunden. Der Weg ist breit, der Weg ist lang, was ist das für ein...
das brüst und klappert, das zischt und knirrt und zieht, das leuchtet, sprüht, stinkt und brennt, ein wahres Hexenelement. Nur fest an mir, sonst sind wir gleich getrennt. Wo bist du? Hier. Was? Dort schon hingerissen? Da werde ich Hausrecht rauchen müssen. Platz! Hier und Karolan, komm! Platz! Süßer Pebel! Platz! Hier, Doktor, fasse mich! Und nun, in einem Satz, lass uns aus dem Gedränge entweichen. Es ist zu toll, sogar für meinesgleichen. Dort neben leuchtet was mit ganz besonderem Schein. Es zieht mich was nach jenen Sträuchen. Komm, komm, wir schlupfen da hinein. Du Geist des Widerspruchs, nur zu, du magst mich führen. Ich denke doch, das war recht klug gemacht. Zum Brocken wandeln wir in der Walpurgisnacht, um uns beliebig nun hier selbst zu isolieren. Da sieh nur, welche bunten Flammen. Es ist ein munterer Club beisammen. Im Kleinen ist man nicht allein. Doch droben möcht ich lieber sein. Schon seh ich Glut und Wirbelrauch. Dort strömt die Menge zu den Bösen. Da muss sich manches Rätsel lösen. Doch manches Rätsel knüpft sich auf. Lass du die große Welt nur sausen. Wir wollen hier im Stillen hausen. Es ist doch lange hergebracht, dass in der großen Welt man kleine Welten macht. Da sehe ich junge Hexchen, nackt und bloß. Und Alte, die sich klug verhüllen. Sei freundlich, nur um meinetwillen die Müst. Kleiner Spaß ist groß. Ich höre was von Instrumententönen. Ach, verfluchtes Geschnarr, man muss sich dran gewöhnen. Komm mit, komm mit! Es kann nicht anders sein. Ich trete heran, führe dich herein und ich verbinde dich aufs Neue. Was sagst du, Freund? Das ist kein kleiner Raum. Ja, sieh nur hin. Du siehst das Ende kaum. 100 Feuer brennen in der Reihe. Man tanzt, man schwatzt, man kocht, man trinkt, man liebt. Nun, sage mir, wo es was Besseres gibt. Willst du dich nun, um uns hier einzuführen, als Zauberer oder Teufel produzieren? Zwar bin ich sehr gewohnt, inkognito zu gehen, doch lässt am Galatag man seinen Orden sehen. Ein Knieband zeichnet mich nicht aus, doch ist der Pferdefuß hier ehrenvoll zu Haus. Siehst du die Schnecke da? Sie kommt herangekrochen. Mit ihrem tastenden Sicht hat sie mir schon was abgerochen. Wenn ich auch will, verleugne ich hier mich nicht. Komm. Von Feuer gehen wir zu Feuer. Ich bin der Werber. Und du bist der Freier. Ihr alten Herren, was macht ihr hier am Ende? Ich lobt euch, wenn ich euch hübsch in der Mitte fände von Saus und Zirk und Jugendbraus. Genug allein ist jeder ja zu Haus. Wer mag auf Nationen trauen? Man habe noch so viel für sie getan, denn bei dem Volk wie bei den Frauen steht immerfort die Jugend oben an. Jetzt ist man von dem Rechten allzu weit. Ich lobe mir die guten Alten, denn völlig, da wir alles galten, da war die rechte goldene Zeit. Wir waren wahrlich auch nicht dumm und taten oft, was wir nicht sollten. Doch jetzt so kehrt sich alles um und eben, da wir es festgehalten wollten. Wer mag wohl überhaupt jetzt eine Schrift von mäßig klugem Inhalt lesen? Und was das liebe junge Volk betrifft, das ist noch nie so naseweiß gewesen.